Jetzt muss ich aufpassen, dass ich nicht ausraste. Nicht, dass das die Assis sind, wollte ich erst sagen, aber wer macht denn? Look up, Graffiti weg, das geht ja wohl gar nicht. Entschuldigen Sie mal bitte, die Herren, ich film Sie. Waren Sie das? Ist schön geworden. Aber das war dämlich, das war dumm. Hören Sie mal, da war so ein Graffiti. Look up, you haven't make it back. You clean up the fucking shit of the best Graffiti we ever have. And now you make it brown. It's a fucking fuck shit Farbe. Soll ich mal schütteln? Ich bin sauer auf dich. Du hast ein Graffiti weggebracht, das Gute. Ich schüttel dich jetzt da runter. Entschuldigung, da wackelt ja wirklich. Kann ich auch mal hoch? Soll ich Graffiti machen neu? Ach kommt schon, Jungs. Ihr seid so langweilig. Soll das alles nicht bunt werden, Leben langweilig, grau. Guck mal, die Polizei ist auch da. Warum machen wir denn alles so hässlich? Wie schüttelig? Hä? Wenn du fertig bist, da hinten, das ist der hässlichste Graffiti. Kannst du da einmal rüberwischen? Nein, fertig. Boah, wie fertig, finde ich. Dann kann ich gleich wieder kommen und Graffiti machen drauf. Nein. Wie nein? Wenn ich mich nicht erwischen lasse, wohl. Mach ich nicht. Das war auch nicht mein Graffiti. Tschüss, Männer. Ihr seid nicht drauf vom Kopf her. Das ist unser wunderschönes Dülken. In dem wunderschönen Kiosk 25 haben wir jetzt Miele, 100.000 Mal super Sonnenblumenkerne. Super Zusatzsortiment. Das ist Dülken. Gloria. Titi. Titi. Und das ist Flaschendrehen für Vortisch. Hört mal. Toll, der Norden. Ganz tolle Wurst. Bestimmt nicht. Ganz toll. Erzählt euch. Einen Augenblick. Das war geschummelt. Und es ist der Westen. Also immer aus meiner Perspektive gesehen. Nicht ohne Seife waschen. Der Westen. Das blinde Huhn findet auch mein Korn. Titi.